Hallo und herzlich willkommen, ich bin Mechamagal und willkommen zu meinem Let's Play auf diesem Kanal. Mein allerletztes wollte ich schon sagen, nein, es geht natürlich weiter. Mein allererstes Let's Play. Das wisst ihr natürlich, brauche ich ja eigentlich gar nicht mehr erwähnen. Und ja, wir spielen hier weiter GTA und guck mal hier, Tattoo. Ich habe mich gerade mit Michael tätowieren lassen und beim Friseur war ich auch. Er hat sich einfach mal Haare ins Gesicht einpflanzen lassen, so ein bisschen, damit er ein bisschen männlich aussieht. Ja, das wollte ich jetzt in den Aufnahmen nicht so machen. Ist ja eigentlich auch Schwachsinn eigentlich. Was ist das hier überhaupt für ein Laden? The Man House Bar Nightclub. Kann man hier reingehen? Ich kann die Scheiße kaufen, aber will ich nicht. Wie viel kostet der Laden hier? 80.000 Dollar? Spitz doch! Hey! Oh, Junge! Leg dich nicht mit mir an, Junge! Ich hab vor kurzem eine richtig fette Bank ausgeraubt, Junge! Du Spast! Dann wollen wir mal, weitermachen. Ich glaube, wir müssen zum Tee. Tee. Nicht Tee, sondern Tee. Ah, Trevor, alles klar. Oh Gott, ist das ein weiter Weg. Aber, schaffen wir. Vielleicht finden wir noch eine schnellere, geilere Karre, aber auf der Ecke bezweifle ich das ein bisschen. Okay, dann machen wir mal. Woo! Rum hier. Ah, hier ist ja noch die Fabrik. Ah, da, wo wir zuletzt aufgehört haben, alles klar. So. Oh, seine Karre. Das ist doch seine Karre, ne? Oder? Nee, weiß ich nicht. Oder? Ich weiß es nicht. Jetzt hätte ich die jetzt auch noch aufgebockt, aber ich will das immer ungern in den Aufnahmen machen. Weil das so viel Zeit raubt. Weil, ja, versteht ihr sicherlich. Ja, dann wollen wir mal gucken, was Trevor so für uns hat. Bestimmt wieder nur Blödsinn. Trevor halt. Schwer würde ich auch noch aufpimpen. Ich habe mir vorgestellt, dass ich ihn so mache, wie ich ihn damals halt hatte. Er sah aus, im Endeffekt nachher wie MC Fitty. Falls jemand MC Fitty kennt. Von denen hört man ja auch mittlerweile nicht mehr so viel. Mit YOLO und weiß ich, was er alles rausgehauen hat. Mama halblang und schieß mich tot. Halt so ein. Gott, wie. Das ist so ein Hipster-Rapper oder was ist das hier? Hipster-Hip-Hop? Ich weiß es nicht, wie man ihn bezeichnen kann. Aber wir wollen ja nicht über MC Fitty reden. Wir spielen hier GTA. Ja, nee, Trevor, überlege ich, ob ich den noch mit so einem irre vollen Vollbart zuklatsche. Aber die Klamotten, die ich damals für ihn hatte, wo ich das damals schon gespielt habe, sah nicht schlecht aus, muss ich mir auch nochmal holen. Ich mag es ja immer so, aber es ist halt, wenn man sie so kleidet, wie man die gerne hätte. Aber doof, wenn du dann rüber switcht zu der Person. Und auf einmal hat er ganz andere Klamotten an. Und so wie letztens jetzt wieder mit Michael. Rennt er da nur mit Hemd und Hose rum hier. Ja. Oder das eine Mal zu Trevor switch ich rüber. Da hängt er da nur in Schlimme. Was auch immer er da gemacht hat, ja. Ah ja, und fette Tattoos will ich Trevor ja auch natürlich auch noch geben. Wie so ein Schwein auf dem Arsch, da, auf dem Bauch. Kann man ja, glaube ich, hier auch machen. Hatte ich, glaube ich, damals auch. Ja, aber das mache ich alles zwischendurch. So will ich nicht in den Aufnahmen reinkloppen. Ich mache das und präsentiere dann halt später das Zeug dann so. Ja, dachte ich mir jetzt so. Die Karre ist geil. Die dreht die ab wie so ein Zäpfchen. Ich muss das Auto in Beschlag nehmen, Junge. Du kannst gerne mitfahren, wenn du willst. Willst du mitfahren? Okay. Ey! Steig doch nicht einfach so aus, ey. Was stimmt denn nicht mit dir? Während der Fahrt, ey. Trevor, Junge! Ich bin gleich da! So, Trevor. Ja, mal gucken, was er hat hier. Ich bin da, Junge. Hell.
Trouble about? He's probably out somewhere drinking human blood or eating household pets. He's not that bad. Really? Well, okay, he is pretty bad. But he's got a sensitive side. Oh, yes, he's very sensitive. And he gets his feelings hurt. He's devastated. So what's your story? I ain't got a story. I'm an independent thinker. Living out here, away from the man. From what I can tell, you're like a high school athlete. Living off old glories. You used to be able to manage heat. And now, you're worried if your loafers are getting scuffed. Oh. Sorry. Any more bullshit comes out of your mouth, you're gonna learn all about my past glories firsthand. You understand? Absolutely, sir. That came out wrong, all wrong. Tell Trevor, the monthly train is coming through. One monthly train? The monthly train. Where have you two been? Getting some fresh air. Talking of beautiful things. Yes, I hear Stockholm Syndrome is very nice this time of year. Hey, watch your mouth. It's always been a dream of ours. The train of dreams. What the hell are you talking about? I'm talking about gold. Enough to keep Ron in trailers and you in therapy. Enough so that we can pay off that Mexican and get you back in town, baby! Yeah! This better be fucking good! Jesus! Ah! Man, we've talked about this hygiene thing before, bro. I invite you into my home, this is how you repay me? It's like living with a fucking horny skunk. Oh, es spricht Trevor. Meet me under Rat Canyon Bridge. I'll be on the earpiece. Okay. Nein. Halt, stopp, Junge! Trevor hat doch immer so einen geilen Helm. Setz ihn auf, Junge. Ja, Mann. Yeah! Wow! Wow! For you, me, Ron, everyone. Fine. Like a mirage in the desert. Here's my train. Stop that train! Komm in den scheiß Zug, Junge! Mike, oh yeah, another thing for your shopping list. We'll need some bombs. Oh God! Trailer, where are you? We got work to do. Yeah, I know. That's why I'm getting changed. Wow, getting changed. Oh, fuck, fuck, fuck. Das war nicht so cool. Mann! Ich sollte da rausspringen und ich hab's einfach verkackt. Das hat ja fast geklappt, ey. Scheiße. Verdammt! Ich komme da nicht einfach so auf der anderen Seite rüber. Oh, geht auch, Junge. Wow! Ja, das muss jetzt auch einer nachmachen. Ja. Nein! Nein! Ich wollte doch gar nicht runterfallen. Scheiß Pissdreck. Ich wollte doch nur einmal kurz abbremsen. Ach, nochmal versuchen. Bin ich jetzt noch auf dem Zug? Oder muss ich nochmal... Ah, gut, Gott sei Dank. Ich wollte doch nur einmal kurz abbremsen. Alter, kann ich... Ja, damit kann ich schon mitrechnen, aber... Egal. Aber schafft es jetzt mal so auf den Zug zu kommen, Jungs. Ah, alles klar, ich mochte einfach nur weiterfahren. Ja, Junge, das ist ein geiler Helm, Junge.
Wer sieht so scheiße damit aus? There's a new conductor on this train. You on the water? Sure, just caught a fish. Alles klar. Okay. Got it? Eat it. Be under that fucking bridge. When we go past Toledo Station, whole of Meriwether's gonna be on to us. Zug, Zug, Zug. Tschüss, ihr Fotzen. Tüdelü. So. Er hat das Boot besorgt. Oh, ganz cool angezogen, Junge. Begib dich zur Eisenbahnbrücke. Ich bin auf dem Weg. Auf dem Weg zum Steg. Nein, zur Brücke. Wow. Oh. Scheiße. Boat, yo! Enjoy it now, because it's about to start raining fire! Wow! Trevor, yo! Alter, meine Güte! Whoa, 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 Trevor! Keule! Benutze die Haftbomben. Schwimmen, schwimmen, schwimmen. Einfach schwimmen. Einfach schwimmen, Trevor, Junge. Schwimmen gegen die Strömung. Och, Mann! Alter, du Wichse! Töte die! Töte die! Ja, Mann, du willst was von mir? Fick dich! Du Sackgesicht, Junge. Keine Zeit für solche Spielchen, Junge. Hast du nur gefunden? Oh, spring doch nicht immer runter! Oh, du blöder Pisser, Mann! Oh ja, nee, das ist gut. Wo ist er? Michael ist tot, Alter. Weil er mal ins Wasser springt, die könnte ausrasten. Ne, ohne Scheiße, Alter. Ohne Scheiße. Fick dich, Alter. Jetzt bleibe ich hier einfach. Ich glaube, ich hätte gar nicht zu ihm rüber gemusst. Mann, stirb! So. Tschüss, Junge. So schnell geht's. Du Finter, Junge. Hä? Fotze. Bärbebild sind so. Alles klar. Buildings? Willst du mich verarschen? Ah ne, warte. Ich weiß sicherlich. Du kleiner Pisser.
Hau ab, Alter. Oh, ficken! Schlampe Pisskalte! Mann! Ich raste aus, Alter. Geht das schon mal gut los. So, jetzt nicht. Ich will hier nicht nochmal gegen Alter! Alter! Fickt euch! Jetzt nie, Alter! Wo seid ihr? Fick dich! Fick dich! So. Oh, komm her. Bam! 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 Bro! I'm gonna run out of bullets at this rate. Come on! Snipers are down! Now the parachute regiment turns up! Doing the hard work while you're in there relaxing. Find something. Hey, you ain't motivating me. I'm moving as fast as I can. Bitch! Hab ich ihn erwischt? Jetzt hab ich ihn erwischt. Sicher, sicher. Ich steig in das Boot, Junge. Oh. Get in, let's go. Down river. Boah. Was, wie fährst du? Wie fährst du? Spast. Wow. Oh, da kommen ja wer hier. Wichses. Ihr Wichser, ihr kriegt uns nicht. Mann, oh, spannend, spannend, Junge. Spannend. Ah, oh, ich wusste. Nee. Doch, ich wusste es. Wo ist er? Da bist du! Komm her! Stück ab, Junge! Fotze! Ja, Mann. Ja, ja. Ja, ja. Ah, herrlich, Junge. Oh, so eine Bootstour ist doch was Feines. Wow, man, you work hard for your living. Boil it down for me. How much you think you make for a sense? Oh, geht ja gut los schon wieder. Sehr schön. Sehr, sehr schön. There was nothing for Brad's defense. Man didn't even get a trial, just popped up in Supermax. Transport taken care of. Braun, dependable, you see. Ja. Oh, war, war klasse, Junge. Oh, isn't hers, huh? Because of your independent spirit. Hey, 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 hey! Hey, before you go, show me the loot. Perfect. Perfect for fucking what? For squaring things with that Mexican psycho.
forgive him this, and you end your relationship with that little lady. Maybe we won't be dead men in Los Santos. I don't fucking see that Silicon City again. It'll be too soon. But this is my job, not your call to make. Nah, your job. Fuck things up with the Mexican to begin with. My job, my score, get your own! Wait, you give me that case, I'll give you something bigger. What? Union Depository. Fuck off. Can't be done. I never said impossible. Just very difficult. Verging suicidal? That a line you're afraid to cross? Come on, T. You remember the dreams? Couple kids pulling jobs, big one. I know it sounded crazy back then, huh? But hey, you and me together again. With Lester and Franklin on board, we can do this thing, T. This ain't no dream no more. Nah. You keep the case. Fuck me. Okay, hey! Alright. Here. Keep that silly fucking thing. And you can keep Patricia as well, all right? Because I respect that lady, and I ain't gonna hold her back. Thank you. Just remember, I'm gonna be keeping my eye on you every inch of the way, all right? Of course. And if that bastard fucking cheats on her one more time, I don't know what I'm gonna do. Yeah, Trevor, we both know you're not the marrying guy. But hey, it's great to be back in business, huh? Bring it on. Das große Ding! Ding, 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 hier! Ja. Erstmal die Mucke aus hier. Endless, geil. So hieß die Mission. Mache ich das noch hier? Was auch immer das ist. Ach so, das sind die Homos hier. Ach, Homos ich schon. Ich habe nichts gegen Schwule hier. Die wie heißen die denn hier? Die Cops, Junge. Hello, Talley's on the line too. Hey, Trev. All right, I need your whole crew over at Cape Catfish. We're moving on the chemical weapons plant. Nah. I just gave something to Lester. I need to deal with some stuff. Get back to Los Santos. Just, give me a week. We got the equipment with your Polito money. The gangbanger's already on the way. The window's open, my friend, and you are jumping out of it. Shit. Los Santos ain't going anywhere, bud. Ab nach Los Santos? Ja, ich mache jetzt mal die beiden Typen hier. Gucken, was die wieder für mich haben. Mensch! Ist das bestellt? Hey! Oh, ist er tot? Ich bin ein bisschen gerammt. Junge! Alter Junge! Beweismittel vernichten. Das hat keiner gesehen! Oh, scheiße. Stern bekommen. Toll, der war auch schon tot. Kommt die Polizei jetzt auch noch von vorne. Mann, hier kann man nicht mal ein bisschen Blödsinn machen. Nicht mal ein bisschen Blödsinn erlaubt. Ja, wo denn nun? Links, rechts, links. Hau ab, du! So, schnell vor die Polizei flüchten. Meine Karre hält das besser durch als eure. Überlegt's euch. In A. Wow! Vorsicht, Junge! Blöden Mistviecher. Ich muss schnell hier lang. Was ist das denn? Ein Wildschwein! Oh Mann, ich glaube, ich muss mal demnächst wieder auf die Jagd gehen. Ein schönen Wildschwein braten, Junge.
Oh, Mensch! Wildschwein Gulasch? So, ist die Polizei jetzt mal bald mal weg? Ich will noch diese Nebenmission schnell machen. Ach, Polizei ist weg. Alles klar. Alles klar, Herr Kommissar. Ich fahre erstmal die Bahnschienen entlang. Boah, Mensch, trifft er nicht so doll. Denn hier komme ich auch auf dem Weg dahin. So. Dann machen wir das und dann machen wir die große Mission, ne? Steht hier. Woo! Aber halt, stopp. Ich will noch mal ein paar ordentliche Kniften kaufen. Oder Munition auffüllen. Hi. Ich hätte gern dies, dies und dies. Ja, da brauche ich nicht. Brauche ich hier so eine Machete. Ich wollte. Was wollte ich denn? Sturmschrotflinte, die will ich. Bis voll ist. Ach, scheiß drauf, reicht endlich ein größeres Magazin. Passt noch mehr. Da passt noch mehr. Die habe ich nämlich für Franklin auch. Müsste ich für Michael auch nochmal kaufen. Die Schrotflinte ist eigentlich recht nice. So. Farbe ist egal. Ich wollte mal hier. Zwei Raketen. Alles klar. Habe ich das Ding auch? Ach, Granaten ist voll. Was ist das denn? Rally Gun. Was auch immer das ist, kaufe ich. Lenkraketenwürfe. Nö, erstmal nicht. Achso, Minigun. Da habe ich ja eben gerade genug mit rumgeschossen. Reicht erstmal. Danke! Hau rein! Panzerung. Alles klar. Los, Trevor. Wird Zeit, dass wir das machen. Hi! Na? I thought they deported you. Why do you care? Well, I don't. Except that they paid me some money. That must feel good. What a proud patriot you are. So, when are they kicking you out? They can't kick me out, stupid man. Why not? My family has been here 200 years. I'm more nervous than you. Not that's anything to boast about. I'm sorry. Well, at least you got paid. Don't get all serious, okay? Anybody can make a mistake. Perhaps now you want to kill me. Yeah, maybe, old man. Maybe not. You and your Civil Border Patrol friends, you're all the same. Ignorant fools trying to protect something that's not even there. They're not my friends. Spend enough time with them. Yeah, I spend a lot of time with fucking people I don't like, all right? It's one of my favorite hobbies. Border Patrol, man. Fuck you! You wanna fucking die? You don't scare me. You owe my family a great debt. What? The land is no longer safe. It's not my fault. You're so concerned. Clean it up for me. Your choice. And no.
not give you one cent. Last I heard, your civil border patrol friends were bullying some people east of here at the San. Erledige. Ah, ich soll die beiden jetzt legen. Joseph, alles klar. Wenn du das so willst. Ich kann die beiden eh nicht allein, Junge. Ich kann die beiden eh nicht leiden. Der eine quatscht mich nur auf Russisch voll. Nun reicht es. Nun reicht es mir aber. Warte, damit es schnell geht, nehme ich schon mal die eine Waffe hier. Ja, die. No! Fahr! Meine Güte, Junge! Geht ja gar nicht, dass er sich immer so feiern lässt hier. So. Wo sind die Betrügerschweine? Die kriegen von mir einen richtig verbratenen. Ich hab schon sowas vermutet! Wo ist der andere? Ich hab dich, du Wichse! Scheiß mit deinem Pissdrecke! Ihr Schweine! Ihr Betrügerschweine! Ihr seid richtige Betrügerfotzen! Ja. Yes. Woo! Welcome back, man. We're all professionals. We all know the score. This is legit business. 401ks, tax returns, and all. We're gonna move quick, and we're gonna keep cool. My job, my score. Get your own. You are alone, you pathetic psychopath. Buzz a goop hugs out of the question.